Hallo mitenand. Willkommen zurück bei der Hallo. Spritey Thugs. Hello zusammen! Hey. Hey. Aggressor. Aggressive Episode. Mr. Das erste Mal das Schwert in der Hand. Gibt's heute? Ja. So. Schon lange nicht mehr so ein Schwert in der Hand gehabt. Ja? Ist So schon, die verzaubert. schupfe ich dich da runter. Nein! Oh. Gut gewesen. Ei. Nein, ich wollte dich nur schupfen. Ich habe es, weißt du, nur als lustig gemeint. So. Nur ein bisschen schupfen, ganz unschuldig schupfen. Ich habe dafür kein Werkzeug geklaut. Aber durch Not geklaut ist alles weg. Ah nein, das bist ja du. Sorry, ich habe noch ein bisschen, ich kenne euch noch nicht so. Mal Ausnahme. Ja, ist ja schwierig. Der Dennis. Ich versuche mal einen Köpfler machen da oben. Turm springen. Ich schaue dazu. Oh. Oh, Ränzler. Willst du schauen, wie ich runterkomme, Knut? Ja. Ja. Oh. Warte, bis du nachkommst. Jetzt schlag dich kaputt. Ja? So. Gehen wir in die Höhle. Ja, können wir schon. Habt ihr schon mal meinen Spawner-Raum gesehen? Nein, zeig mal, Knut. Sag mal. Wo bist du? Also. Hinter mir? Ja. Okay. Jetzt geht's irgendwo da. Ah, jetzt sind wir ja da. He? Ich habe ein kleines Puff. Ich glaube, muss ich schnell schauen. Ah, da ist ja, da ist ja recht schön eigentlich. He? Aha, Ja, das ist ist der super Mühe da. Quadratisch, Ah, da. praktisch. Gehen wir Gut. da hinten. Jetzt könnte ich ja wieder meinen Job als Materialwart übernehmen. Da, he? Oh, Oh nein. Achtung. Passet auf. So, ein Skeletino. Skeletin. Immer schön ausleuchten. Schaut, kommen wir mal mit. Captain Ciao, ciao. Skeletino. Wo bist du denn? Da im Hauptraum. Der Schuld ist schon wieder voller Pfeil wegen dir. So. Da hinten. Da gibt es einmal eine super XP-Farm. Ui. Seht ihr, da ist ein Spawner mit Zombies. Und dort oben ist einer mit Skelett. Wo oben? Es gibt Ah. einen gemischten Spawner. Vorne. Ja, Hure geil. das ist ein super Spawner. Die sterben nicht, wenn du zu weit runtergehst, oder du machst zwei Ebenen. Ja, wenn er unter Wasser ist, dann zieht es nichts ab. Ich muss sie eh mit Wasser übertreiben. Ah, könnt ihr sterben, wenn es runtergeht? Ja. Ich glaube aber eine Höhe von 26 oder so sterben sie. Und darum wollte ich sie etwa 5 oder 24 fallen lassen, damit sie nur noch so ein halbes Herz oder so haben. Dass wir unser Schwert nicht so verbrauchen. Ja, das ist dann Das ist mal- wirklich ein guter Zufall. Ja, das ist cool, ja. Aber das wird dann eine Challenge, dass das genau als richtigen Ort fließt und vorbei ein Spawner. Wird noch ein paar Minuten beanspruchen. Ja, ich denke es, ich mache das vielleicht mal. Oh. Offscreen. Ja, kannst du denn, wenn ich der Inhaber bin. Ja, vielleicht einmal. Wenn du in die Ferien gehst, musst du einfach laufen lassen, deine PS. Aha, ja, ist gut. Ja. Ja. Ist das Zufall gewesen, dass da gerade zwei Spawner oben aneinander sind? Ja. Also, Ja, cool. ja, es ist schon ziemlich ein Zufall. Also es gibt schon etwa die, aber ja. So. Ja, Gute Sache, ja. gute Sache. Also gehen wir mal ein bisschen erkunden. Sagt man erkunden, nicht Erstkunde. erkundigen. Erkundigen. Erkündigen. Auf Schweizerdeutsch. Erkundigen ist doch etwas anderes. Schon? Wenn man da go fragen. Ja. Erkundigen. Gehe ich halt die Informationsschalter. Ah, wenn du etwas die go fragen. Information holst, ja, logisch, genau. Ja, Ja, und erkunden ist etwas. Die Umgebung. Ich bin noch nicht lange in der Durchforsten. Schweiz. In der Schweiz. In Schweizer Sprache. Im Oh. Schweizkasten. Schweizkasten. Das ist ein Schweizer Bodybuilder. Ja, Knot, I follow you wherever you go. Yes. Ich habe jetzt eine Karte dabei. Und ich habe gedacht. Ein Kärtli. Ein Kärtchen. Haben ihr genug Fackeln dabei? Ich muss Null. noch dem Kohlen abbauen. Dann nehmen wir hier noch ein bisschen mit oder machen noch ein bisschen. Ich habe gerade irgendwie gefürchtige Musik. Musst aufpassen. Ganz heikel. Ganz. Ganz, ganz. Yeah. Oh. Also, in welche Richtung sind wir noch nicht gegangen? Was ist denn das? Ah. Würde man sagen, da hinten. Oh, das ist Lava. Ja, aber passt auf, dass er auch nicht. Mr. Lava Lava. Schogge! Da jetzt irgendwo Check. ein Zombie. Ja, also, ich Sag mal. zweifle euer Fackelsystem da rein ein bisschen an. So. Das Kann kann man noch irgendwie verbessern. Erdenspur legen oder irgendetwas? Einfach von irgendetwas, was wir nicht brauchen. Kannst du, aber es hat ja sonst Ja, eben schon, Erde. das geht lang. Ah, no, es bueno. Ich mache jetzt Ja. einfach einen schönen langen Gang. Also folgen wir am Knötchen. Ja, dann halt, aber es kommt nicht gut. Das geht super. Ja, mit mir nicht. Es hat irgendwie viel zu viel Lava rum. Ja, wenn du eben auf dieser Versuche Höhe den bist. Knot im Lava einzuschliessen. Ja. Dann sollte die Lava eigentlich nur von unten kommen und dann sieht man es früh genug. Ich bin auch ein bisschen schusselig. Schusselig. Also ich tue vorgraben, ihr könnt das Erz aufsammeln. Das ist eine super Idee. Und das Hans Fackel Rudolf übersetzt. Erz. Oh. Du da, der rote Hure Dings da, lohnt sich das, wenn ich dort tonnenweise sammle? Oder hat man nicht irgendwann genug? Brauchen wir schon ein bisschen viel, aber und vor allem gibt es Oh, ja noch XP. sorry. Ah ja, das stimmt. Ist jetzt halt nicht so spannend, aber wir könnten eigentlich uns auch ein bisschen aufteilen. Wir könnten ja eine Warnung anschreiben, eben, gell, ab der Episode. So, Achtung, Minen. Aha. Achtung Minen, Vorsicht Minen, ja. Was machst du zuhinterst, Ah. Checo? Ja, ich tue da ein bisschen rumblödeln. Ich habe da Eisen gefunden, wo ich irgendwie links liegen gelassen Ah, eben, das ist sehr gut, du musst das aufsammeln. Mhm. Meine ich das nur mal, oder ist das eine sehr diamantenarme, wie sagt man? Biom. Ja, Oder, ja, es hat schon ein bisschen wenig. Warte mal schauen, welche Höhe das wir sind. Wir sind auf Höhe 12, ist eigentlich optimal vielleicht, für Diamanten. Ja, ich würde sagen, wir müssen da mal so einen Ablecker nach rechts machen. Vielleicht ist das ein Bug. Ja, es ist halt nur ein Gang. Wenn wir jetzt eben jeweils einen Gang hätten, geht es vielleicht ein bisschen besser. Ja, das können wir schon machen. Da oben hat es zum Beispiel eine Höhle. Ich gehe mal in die Höhle. Komm mit. Ich halte dir den Rücken frei. Ui! Da, wo ich die Schier vielen ins Fackeln Lava platziere, geht gestürzt. es runter. Oh, So. oh, ich habe Gold gefunden. Und ich habe Dias gefunden. Wirklich? Mhm. Tortillas. Super! Dort Dias, amigo. Oh ja, schau. Wieso finde ich nie? Hure Scheiß. Ich wollte auch mal können rufen. Was für Hey, viel? ich habe Dias gefunden. Dias, Dias, buenos dias. So. Jetzt haben wir leider noch keine verzauberte Hecke. Ich schon. Meine ist sehr verzaubert. Schon. Mit Glück. Mhm. Natürlich Wirklich? nicht. Aha. Aber mit Hast du müssen Effizienz. Bauen. Ah, Effizienz. Nicht schlecht. Ich kann es hure schnell abbauen. Dann müsstest du eigentlich voraus. Super. Ja, voraus, ich kann mich einfach rufen, wenn er irgendetwas. Ah, du hast aber ein Eisenhäcki. Das ist Sackgasse. Ah, du, aha, das ist nicht gut. Ich habe aber Dias nicht wollen anbrauchen. Aha. Ja, da hast du nicht so viel verzaubert. Spielt jetzt nicht so eine Rolle. Also hast nicht so viel Level verbraucht, meine ich. Wenn du mit Level 30 verzauberst, würde ich immer nur mit Dia Werkzeug verzaubern. Okay. Ich schwimme mal da den Wasserfelder auf. Und ihr könnt schön das Eisen einsammeln hinten dran. Okay. Oh, da kommt eine Spinne, glaube ich. Hast du gesehen, das Game, das der Grund gespielt ist irgendwie mehr oder weniger identisch mit Minecraft? Auf einer Insel. Nein. Also. Ah, nee. Das 7 Days irgendetwas. Oh. Oder welches meinst du? Er spielt eben Nee, verschiedenste Sachen. Ja, nein, es sieht etwa genau gleich aus wie Minecraft. Vor allem die Umgebung. Ja, so klötzli-mäßig und so. Aber die Charakter Klötzli. sehen so wie billige Comicfiguren aus. Okay. Spielt er das Und auch aktuell? Klötz. Du musst jetzt das Gleiche machen. Er hat es gespielt mit dem Sarzar, ja. Mit dem Sarzar. Okay. Und wie es heisst, weißt du nicht, hä? Nein, ist mir entgangen. Ja, es gibt jetzt jenste, die das haben wollen noch, oh, Nein! noch machen. Ja, es ist mir fast ein bisschen viel im Moment. Wo muss jetzt der Arm schuld? Ich will von Anfang an anfangen. Ja, das ist er verloren. Bist du gerade neben ihm? Hast du sein Jetzt, wo Zeug ich geschlafen. eingesammelt? Ah, Nein, da aber ist das letzte Mal ist er Er heiß ist gerade geworden, hinter als mir ich das Zeug gewesen, der eingesammelt es. Aha. Nein, nicht. habe. Schulti, wenn du Probier willst, das warte ich Skelett einfach zu neben killen. deinem Zeug. Nein, du darfst schon zugreifen. Ich habe schon die Hälfte eingesammelt. Sonst nimmt es nur den Knoten, du hast. Aha. Das ist spät. Ja, ist gut. Gibt es wenigstens wieder noch. Das ist eine schöne Sammlung. Ich habe Eisen gefunden. Super. Sösele. Knot, irgendwie das System, das du mal gehabt hast, das hat mir recht Eindruck gemacht. Gell? Nein, weil das System, ah, das mit links fackeln. Ja, nein, ja, nein, ja. Das von früher. Ja, das von früher, also das Minensystem, das du mal gehabt hast. Wo du gesagt hast, das ist langweilig. Aha, wieso meinst Was, wieso meinst du, wieso mir das Eindruck gemacht hat? du? Ja. Meinst du, ist das Ja, weil es ironisch? extrem effizient ist. Aha. Ja, aber haben wir ja noch nie gemacht. Nein, aber du hast mir es mal gezeigt, ganz am Anfang, wo du mich Aha, richtig. für Minecraft hast wollen überschnurren. Ja. Ja, es ist halt sehr langweilig zum Zuschauen, aber es ist Ja, stimmt, das im ungefährlicher. Moment Man ist stirbt. interessant, das sollte man schon nicht missen. Ja, jetzt hast du wenigstens ein bisschen Höhlen und manchmal ein Skelett. Bei dem kommt einfach nie ein Skelett oder irgendetwas. Ja gut, ich habe es im Fall auch schon probiert auf dem iPad, oder? Und ich habe es nie geschafft, dass ich nicht irgendwie in eine zufällige Höhle reingegraben habe und so. Weißt du, es ist gar nie zu dem System gekommen. Aha, Ich habe immer ja. irgendwo reingegraben. Auf welcher Höhe hast du es gemacht? Unbekannt. Unbekannt, ja. Es ist eben am besten auf Höhe, also auf einer tiefen Höhe. Auf Höhe 11 Ja. oder so. Weil dann bist du Auf einer höheren kurz Tiefe über dem oder auf Lava. einer tiefen Höhe. Dann bist du kurz über der Lavadecke Hey! Hey, ja. und ja. Ende der Durchsage. Ja. Jetzt habe ich gerade den Faden verloren. Du bist über der Lavadecke. Ah, und es hat nicht so viele Höhlen. So weit unten. Okay. Ja, das müsste ich das nächste Mal berücksichtigen. Und findest am meisten Schulti. Diamanten. Jo. Hättest du Interesse an deinem verlorenen Material oder hast du neues? Ich habe noch ein neues Ding mitgenommen. Nein, das ist gut. Bringst es sicher heim. Feel the noise, ja. Bring it heim. Sösele. Bringen heim. Komm, bringen heim. Ah, doch nicht. Hallöse. Hallo. Was baust du Schönes? Wie schön, dich zu sehen. Ich baue Brücken. Über sieben Brücken sollst du gehen. You're building walls, I'm building bridges. Leck, da ist alles verkohlt da. Und vereiselt. Hat's einen Haufen Verrostet. Eisen. Gold haben wir noch nicht so viel, hä? Ja, so viel haben wir eh noch nicht, allgemein. Ja, Und, stimmt. Ja. Dias, aber nichts, hä, nichts. Dias mia. Für unser Eisenbahnsystem brauchen wir schon noch ein bisschen Eisen. Schon? Mhm. Sonst machen wir halt eine Ellipsidianbahn. Ha, Oder Holzbahn. ein ja, Holzeisenbahn, ne, Obsidianerbahn. genau. Holz, Eisenbahn. Shine bright like a diamond. Seht Sind wir ihr am natürlich. Graben? Oh, Ja, am Erkundigen. Am Erkündigen. Oh nein. Ja, Meine Meerschweinspiele. Sackgasse. Und bist du noch zufrieden mit deinen Schweinen? Ja. Gehen sie dir noch nicht auf den Nerv? macht's kein Zeichen danach. Nein, das sind recht aufheiternd. Hört schon auf den Namen. Nein, ja. Wie heissen sie? Holly und Strubeli. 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 Wir sind auch mal Strubeli geheissen. Schon. Ja, das ist ein Standard Meerschweinchen-Name. Mhm. So wie Christian oder Thomas bei den Menschen. Ja, schon. Wenn einem nichts Gescheites einfällt, dann nimmt man das. Ja, die Schweine nerven sich sicher mega. So, ja, Ja. so mega originell. Irgendwie Ja, lieber das so heisst nicht Jim besser als heissen, uns. oder? Johnny Depp. Irgendwo ist dann Strubeli. Vielleicht ist da ein Banner. Leck, ich bin ganz allein. Hallo. Hallo. Siehst du, was ich nehme? Nein. Nee, Maschine. Nee. Warum nicht? Dabei ist dein Name der kürzeste. Ist er? Ja, cool. Spielt doch keine Rolle, Knut. Ja, das stimmt. Ja. Die Länge spielt nicht so eine Rolle. Mhm. Kommt auf die Dicke an. Die Fettschrift geschrieben ist, oder nicht? Mhm. Letztes Mal habe ich gelesen, if size matters, the elephant would be the king of the jungle. Und nicht the lion. Ah, Mhm. super Spruch. Das ist irgendein von kleinschwänzigen Typen erfunden. Ja, von so ein paar Asiaten. Ja. Das wird wieder Ja, heikel. Das ist stereotypical. Ja, stimmt. Das ist nicht immer so. Aber schon eher vielleicht. Ja. Oh, Schade, ist der irgendwas. Wecker nicht eine Minute früher gekommen, bevor du den Schrott rauslässt, aber wir sollten jetzt aufhören. ja, ich. Ja. Das nächste Mal Also, schön ja. rassistisch weiter. Genau, Bis das nächste Mal ohne Rassismus. Also, bis Ja, dann. okay. Ciao. Ade. Tschüss.